Kühe bekommen zu 100% Schweizer Knospenfutter. Auf dem Hof von Stefan Kräbiu auf dem Gräng ist das Standard und seit dem Januar in der ganzen Schweiz von BioSuisse vorgeschrieben. Damit der Mehraufwand gedeckt werden kann, bekommen die Biobauern per 1. Februar pro Liter 4 Rappen mehr für Silomilch und 5 Rappen mehr für silofreie Milch. Ein starkes Zeichen für Stefan Kräbiu. Ja, für uns ist es natürlich ein sehr positives Signal. Also wir sind sehr glücklich, weil das ist ein Signal vom Markt. Wir sind uns in der Landwirtschaft sonst mehr Preissenkungen, Preisdruck gewöhnt. Und das stellt auf, das kann ich sagen, das stellt auf. Dank der besseren Bezahlung kann Stefan Kräbiel seinen hochträchtigen Kühen ein Schwangerschaftsturnen bieten. Das heisst, sie können sich im Winter auf der Weide austoben. Er plant auch den Bau von einem Offenstall, wo die Kühe rund um die Uhr rausgehen können. Die Preiserhöhung ist für ihn eine Investition in die Zukunft der nachhaltigen Milchwirtschaft. Wenn sich ein Biomarkt ergibt, dann stellen mehr Produzenten aus der integrierten Landwirtschaft auf einen Biolandbau um. Das ist sicher ein Signal. Und da werden sich ein paar Familien wieder überlegen, weil doch der Biomilchpreis halt schon mehr Möglichkeiten ergibt. Also man kann mit der Milchproduktion, mit dem Biomilchpreis leben. Und das ist ein sehr gutes Zeichen. Die Diskussion über einen Milchpreis beschäftigt seit letztem Herbst die verschiedenen Akteure in der Milchwirtschaft. Nicht nur die Bauern haben Freude. Auch BioSuisse ist zufrieden mit der Entwicklung. Natürlich haben wir die Branche zuerst mal überzeugen müssen, dass die neuen Regeln wirklich auch das Produkt verbessern. Und jetzt sind wir sehr zufrieden, dass die ganze Branche den neuen Preis mitträgt. Und so ihren Beitrag dafür leistet, dass eben die Biomilchproduktion noch nachhaltiger werden kann. Die Preiserhöhung, das wird vor allem der Endkonsument spüren. Die Käse in der Region bestätigt auf Anfrage von Tele Bilingue, dass sie die Preise für ihre Produkte anpassen müssen.